Vor geraumer Zeit waren die Musiker der original bayerischen Schwaben bei mir und haben gesagt, sie hätten so ein schönes Liedli geschrieben. Aber ihnen fällt zum Text eigentlich bloß der Titel ein. Ich sage, Jungs, das ist wenig. Wie soll der Titel denn heißen? Ja, Schwaben ist schön. Ich sage, ja, Titel ist gut, könnte man schon was draus machen. Darf ruhig auch lustig sein. Ich sage, ich gucke mal. Das ist dabei rausgekommen. Schwaben ist schön. Wir haben die allerschönste Kühe. Kikriki tut es noch in der Früh. Da legt der Gockel sogar ein Ei und unsere Henner mindestens zwei. Wir haben die allerschönste kleine Käfer und unsere Weiber, die haben Pfeffer. In Fasching, da sind Schwalbenarer, am Samstag putzt er jetzt sein Karrer. Wir haben klare Flüsse und kleine Bächler, Häuser mit roten Biberschwanzdächler, große Seen und kleine Weiher und für jeden heilige eigene Feier. Von Lech bis Illergras ein Tammel, dazwischen fließen Günz und Kammel, Mindel, Donau, Wörnitz, Mutter, aus unserem Müll, da gibt's der beste Butter. Wir haben der allerschönste Wald, im Sommer ist warm, im Winter kalt. Wenn's Föhn hat, Jana, sieht man den Berg. Schwaube, sind Mordslackel, keine Zwerg. Wir haben alte Burger, schöne Schlösser, beim Leonhardi-Ritt die schwerste Rösser. Am besten schmeckert Schwaubersauer und wir haben da noch ein Gottvertrauen. Wir haben Haufen Beutzer und Brauereien und hocken zum Bier, auch gerne im Freien. Wir mögen der Kraut und auch Spätzle und sind im Bett am besten, laut unsere Schätzle. Wir haben in jedem Dorf eine Feuerwehr, Blauskapelle, da haben wir noch mehr, ein Schützerverein in jedem Nerst und unsere Kartoffel, die mögen wir gräscht. Man sieht bei uns noch hier und da ein Schäfer, im Wald, da haben wir Borkenkäfer. Ein Lump, das ist bei uns ein Filou und es hilft, bist Mitglied in der CSU. Und Schwaben, das ist nicht bloß als Ländle perfekt. Nein, es hat dazu der allerschönste Dialekt. Wohlklingend, geschmeidig, überaus charmant. Bloß wird es von Auswärtigen oft nicht gleich erkannt. So seid zu mir erst so eine unterkühlte Nordseemuschel. Schwäbisch sei undeutlich grobes Genuschel. Und zudem wurde ich noch belehrt, sei grammatikalisch vieles verkehrt. Mir hängt es schon langsam aus dem Hals, Heri, die Steigerung bilde man mit als. Ihr Schwaben macht den Komparativ mit wie und der Butter hieße ja eigentlich die. Richtig sei auch die Schokolade statt, wie es ja eigentlich heißt, der Schokolade. Es sei auch die Karre statt der Karre, da sag ich bloß, ja, so ein Schmarrer. Genitiv wird bei uns Dativ, sagt nur die Oberschlau. Da sag ich, deren Genitiv, deren braucht keine Sau. Und was der Schwabe mache aus Namen, das sprenge schließlich jeden Rahmen. Gut, was der Schwab aus Vornehmer macht, ja, da wird schon viel verschandelt. So macht er aus dem Karl ein Karre und aus dem Xaver dann ein Xarre. Aus Maria macht er Mare. Jedem Fremden sträuben sich da die Haare. Aus Josefa wird der Beppe. Aus dem Herbert wird der Heppe. Bei Walburga kommt aus seiner Gurgel das wenig schmeichelhafte Burgel. So mancher hört es mit Verdruss, Adone wird aus Antonius. Und du glaubst, es handelt sich um einen Arschtritt, so betont der Schwabe Astrid. Ferdinand, der heißt bei uns Viertel und zu Bertram seid der Schwab Bertel. Statt Rosmarie kommt Rosmarie aus seinem Maul, als handelt sich's dabei um ein weiblicher Gaul. Aus Crescentia, da wär Zinze, aus dem Vinzenz, logischer Fenze, aus dem Lorenz macht der Lenz.
Schwaber, richtig maulvoll sind's. Auch die heilige Dreikönig kommen dran. Jetzt horcht er einfach das mal an. Aus dem König Melchior wird auf die Schnelle ganz schlicht und profan a Melle. Aus dem zweiten König Balthasar wird auf Schwäbisch a Baltesgar. Und aus Kaspar, da wird Kasper. Dir Sprauch ist wirklich fast a Laster. Doch, wenn du es gewinnt bist, von Chloe auf. Da fällt dir das erst gar nicht auf. Und ich finde, wir sollten unseren Dialekt schätzen und auch weiterhin gepflegt Schwäbisch schwätzen.